Gleiches gilt für die Herrschaften. Einmal rein weiter tiefer. Man fühlt sich als München natürlich da irgendwo im eigenen Stolz gekränkt. 2 Jahre in Folge ohne Edelmetall am Ende. Ist man eben auch nicht gewohnt. Die große Chance auf die Champions League gab es ja noch Wochen später, wie bereits erwähnt. Aber wir wissen ja alle, was da in jener Nacht in München passiert ist.